Hello miteinander. Willkommen zurück. Spritey Talks. Immer noch voll im Welcome. Scheiß. Oh, jetzt habe ich. Ja, es ist da, So, gell? es ist am Morgen. Easy. Muss man Also etwas mal essen. schauen, was da so drin hat. Kann ich einen Herdöpfel auf so roh essen? Ah nein, das Steak kommt. Nein, ja, kannst schon, aber es ist, glaube ich, giftig. Aha. Bringt nicht wirklich viel. Was ist denn das? Spinnauge. Spinnenauge. Zombie! Aha. Für was? Oh, nichts Gescheites, das ist auch giftig. Kannst du auch essen, aber es ist giftig. Besser Brauchst nicht. für Zaubertränke. Wir hätten, glaube wirklich am Tag sollen da kommen. Ja. Vor allem die Villager, also die Dorfbewohner, sind die meisten schon gekillt. Einer hat bevor etwas will anbieten, aber Gott, wieso geht denn die in dem Möngi? Da sind Zombie drin. Oh nein, ich sterbe, ich sterbe. Ah. Der Knot. Oh. Knot seine Ja. Schau. Wo hast du das Zeug verloren? Hm? Wo hast du das Zeug verloren? Da bei mir. Schon alles eingesammelt. Ja, ist ja nicht TNT. so weit. Mhm. Hast du Ja, Platz ja. für TNT? Schulti. Yes. Jupp. Ja, sollen wir zurückkommen? Ja, ich bin gerade da. Aber Ich glaube, die Villager haben wir genug ausgenommen. Ja, ich denke es auch. Es ist, glaube ich, nicht mehr drin. Hä? Aber keine einzige Kiste leider. Wo es Manchmal hätte gibt's können Diamanten drin haben. Zum Beispiel, ja. Also es gibt, glaube ich, so eine Schmiede, die hat manchmal eine Kiste drin. Mit so einem Lavabecken aussen dran. In diesen Dörfern, aber da hat es keins gehabt. Haben ihr alles eingesammelt? Ja, ich glaube. Okay. Mal schauen, was die so verkaufen da. Ah, der verkauft Smaragd für 21 Weizen, aber das ist ein bisschen teuer. Vor allem könnte ihm seine Weizen verkaufen, die ihm geklaut hat. Ja, das ist halt. Sehr fair. Ja, also ich habe es gesehen hier in dem Dorf. Dort hinten habt ihr gesehen, ist ein Dschungel. Also Sag wenn mal. wir mal Dschungelbäume bräuchten. Ah. Wie rennt man Knot? Zweimal führen. Gerade nacheinander. Ah, Dschungel. Dschungelholz. Yes. Wir können ja mal so einen Setzling mitnehmen, dann können wir einen anpflanzen bei uns. Ah. Warum nicht? Und Oh, die heißen Kaffee. einfach Dschungelbäume. Ich glaube, ja. Nicht Kaffee, Kakaobohnen hat es auch. Akku. Ja, können wir Kakao. Kekse machen. Oh, die sind gut, dicke Bäume. Oh nein, ich kann nicht Hat mehr jemand mitnehmen. irgendwie ein Werkzeug für mich? Ich habe eine Axt. Gar nicht. Ich habe leider auch nichts. Alles verloren. Ich kann nichts und ich habe keinen Platz für irgendetwas. Du hast nichts. Wer hat denn mein Zeug alles? Nicht, dass Also noch kannst irgendwo du schon Zeug, aber keine Axt. Aha, okay. Irgendwie Bücher habe ich eh nicht. Ja, die brauchen Gold wir auch. und Dynamit habe ich vom Knot. Ah, gut. Ja, da haben wir das Wichtigste haben wir. So, jetzt muss man halt damals warten, bis Nein, das ist sich die Blätter abgebaut haben. Das Gute bei dem Baum ist, du kannst an diesen Ranken hochklettern und dann kannst du ihn relativ einfach von oben abbauen. Sonst schwebt er halt so blöd im Ah, Zeug da kannst du rum. auch. Ah, ja, schau jetzt. Kannst du So, so hochklettern, geil. musst halt ein bisschen aufpassen. Kletteranimation ist fantastisch. Schon. Oh. Ui. Fast abgefallen. Ja, wenn sie nicht durch. Ah, schau jetzt, um die Ecke. Oh nein. Jo. Hast du überlebt? Kannst du nicht um die Ecke klettern, hä? Ja, so halb. Okay, ist So einfach halb, ein ja. bisschen, aber. Ah, Ja, es ist. Oh, nein. Wenn ein Block dabei ist, kannst du einen platzieren und dann kannst du auf die Baumkrone. Oh, verreckt. Ja, das lassen wir sein. Kommen wir da rauf? Mhm. Ja, nicht ganz. Immerhin ein bisschen sieht man das Dorf von weitem. Ja, auf diesen Bäumen kann man noch gut so Hütten bauen. Baumhütten. Da vorne klebt irgendwie noch, hat's noch Früchte an diesen Bäumen. Ja, das sind eben Kakaobohnen. Aha. Ja, das ist aber schön. Das ist ein richtig Eben, wenn wir vier geiler Setzlinge Baum. hätten, könnte man so einen grossen neben uns pflanzen und als Aussichtsplattform missbrauchen. Das wäre ein Penis, hä? Ja. Aha. Oh, Schiffe. Schiffet's. Nein. Ah. Ja, gut. Sollen wir zum Dörfli zurück wieder? Ja, also das Dörfli oder zu unserem Hütli. Also, so meine ich, sorry. Ja. Hütli. Schwerstes Hütli. Mhm. Wenn überhaupt. Zu unserem Ja. Loch. Der Schulti. Sieht aus wie ein Liftfuss. Ja, wenn wir eine Schere hätten, könnte man die Ranken abbauen und als Leiter brauchen. Oder ja, oder als sonst Verzierung. Not Die weiss wachsen alles. gegen runter. Mhm. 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 So. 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 Also. Super! Also. Mhm. Gehen wir mal da rüber. Ja. Auch Sand brauchen wir übrigens auch noch. Hat jemand eine Schaufel dabei? Ja. Da jetzt relativ genug. Kein Platz mehr. Relativ genug. Mit so einem Esel mit so einer Kiste. Ja. Ah, du hast einen Sattel, dann könnte ich den schnell zähmen und. Ja, nein. Relativ Ich bin jetzt halt genug. leer. Hast du keine Schaufel mehr? Nichts. Führung. Jetzt ist auch alles kaputt. Okay, sonst gehen wir mal zurück, würde ich sagen. Weil es ist eh am Eindunkeln Ah, und ich hätte eine Schaufel, aber, sterben wir. Hättest du immer noch Interesse? Ja. Nein, jetzt bin ich schon weg. Beleidigt. Nein, ich wollte eigentlich nicht nochmal sterben und hin und her. Relativ genug ist ein ähnlicher Satz wie sowieso eh. Ist ja nicht doppelt. Oh, da ist etwas in die Luft. Sie haben irgendeinen Baum fliegt bei unserem Hütli vorne. Sieht ein bisschen geschissen aus. Oh oh, 20 Minuten! Oh, oh. Juhu. Verdammt. Gehen wir noch führen? Gehen wir schlafen? Ja, ich würde sagen. Ja, in der Zürich Wüste Wetter. schifft es halt nicht. Das ist nicht positiv. Und da schifft es. Ah, stimmt, die Wüste schifft. So geil. Ja, wie im echten Leben. Natürlich. Wie echt. Die Schuld ist ja hure schnell. Oh ja, ich vergesse auch immer rennen. Ja, jetzt kommen wir wahrscheinlich auch nicht mehr, weil wir die Hungerleiste da unten ist. Mhm. So, Dili. Das ist Rein in die Ulti. gute Stube. Schon So. wieder in der Kiste. Muss man ein bisschen abladen. Kannst nur nachts Kiste ist schlafen. voll. Kannst denn du? Tu mal alle Erde rausnehmen und Ich lade einfach alles ab. Scheiss mir an. Hure Ballast. Erde und Stein können wir in die andere Scheisskiste. So, alles weg. So, So, machen wir Päuseli. jo. Jo! Also, macht's gut. Ingenieur. Tschüss zusammen. Ciao. Ciao, du! Oh nein, ist gerade noch 20 Minuten gewesen. Scheiße. Ich glaube, mein Wecker von vorher hat geläutet. Nein, jetzt nur, es war erst 10 Minuten gewesen. In dem Dörfli. Nein, das kann auch nicht sein. Nicht? Wir sind sicher länger als 10 Minuten dort.